Hallo, hallo meine Lieben, hier ist wieder euer Ape, Harry. So hören, Spruch der Woche, ich fahr mit der Ape über Stock und Stein und das ist fein. Das war's schon wieder. Jede Woche ein dummels Spruch vom Harry. Servus, macht es gut, bleibt es gut. Freut sich an den Ape. Ciao, ciao.